Danny! Danny! Hallo Leute. Hey Wäschi, warst du beim Friseur? Ich wurde nur umgestylt. Sieht schick aus. Du auch, oder? Ja, genau. Du Wäschi, weißt du was? Ich habe gerade geträumt, ich fliege auf einem Papierflugzeug. Dann verwirklichen wir doch deinen Traum. Lass uns einen Düsenjäger basteln. Alles klar, viel Spaß beim Zuschauen.